Hallo, liebe Freunde. Hier ist Camillo. Ich darf Sie heute einmal ganz anders begrüßen. Nicht über die Wellen des Funks, sondern über die Rillen dieser kleinen Schallplatte. Hier ist die neue Folge unserer Werbeplatte Klingende Post. Es ist die Nummer 13. Nicht vom Apparat weglaufen, es ist die goldene 13. Wir bringen Ihnen wieder interessante Neuigkeiten. Zu Beginn stellt sich Werner Müller kraftvoll und rhythmisch mit seinem Orchester vor. Der Titel Bula, von Werner Müller selbst interessant und gekonnt arrangiert. Caterina Valente singt ihren großen Erfolg in Amerika, La Strada dell'Amore, jetzt auch in Deutsch, in ihrer einmaligen Art, eine einmalige Interpretation und dazu die tollen Arrangements von Werner Müller. Man nehme Caterina, dazu ihren Bruder Silvio, und das ergibt das Duett Es war in Portugal im Mai. Ein sehr rhythmischer Bayon. Es war in Portugal im Mai, ihr Herz war frei, und seither klangen die Gitarren. Und wie im Traum verging die Zeit, die schöne Zeit, in der sie beide glücklich waren. Ich bleib dir treu, so klang es beim Schein der Sterne, immer hab ich dich gerne, nie will ich von dir gehen. Auch Lys Assia war im schönen Portugal und brachte uns von dort diesen Cha-Cha-Cha mit. Wenn die Sonne scheint in Portugal, lacht das Glück dir zu von überall. Bist du traurig, bleibt in jedem Fall. Portugal, Portugal, nur noch Portugal, haja. Komm zu mir, wenn du einsam bist, singt Vico Toriani jetzt. Er wird sie sicher trösten. Übrigens, diesen Schlager hat Vico auch in seiner ersten Fernsehshow am 31. Mai gesungen. Wenn das Glück dich vergisst, wenn keiner bei dir ist, komm zu mir, wenn du einsam bist. So, und nun singt unsere Teenager-Sängerin, die 15-jährige Heidi, ihr selbst komponiertes und getextetes Lied »Warum scheint denn heute die Sonne so schön?« Günter Fuhlisch bringt dazu eine Einlage mit einem Posaunenduett. Warum scheint denn heute die Sonne so schön, so wie sie keiner kennt? Weil wir beide heute spazieren gehen und die junge Liebe brennt. Erinnern Sie sich noch an den großen Gitta-Lind-Erfolg Weiße Holunder? Ihr neuester Schlager, eine Kette weißer Blüten, erinnert an den weißen Holunder. Achten Sie doch mal bitte auf das Aloai. Eine Kette weißer Blüten, Lotusblumen aus Hawaii, soll das Liebesglück behüten, sagst du mir auch heut bye-bye. Aloha-i, Aloha-i. Die Kette der Blumen.
erblüht. Und dann schon wieder Alloway. Wissen Sie noch, wer vor gut einem Jahr bei uns in Deutschland auf dem Schlagermarkt Einzug hielt? Der Billy Wands Sound. Sail Along Silvery Moon war Billy Wands erster Instrumentalschlagererfolg. Und in diesem Sommer wird es, so nehmen wir mit Sicherheit an, Alohai, der neueste Titel von Billy Wands. In Sekunden ist es soweit. Dann ist diese Seite zu Ende. Dann drehen Sie mich bitte um. Jetzt stellt sich unser neuer Teenager-Sänger Detlef Engel mit seiner ersten Schallplattenaufnahme »Komm zu mir, Darling« vor. Detlef Engel ist überzeugend und die Interpretation ist hochmusikalisch. Bei Tag denk ich an dich, bei Nacht träum ich von dir, sag, denkst du auch an mich und träumst du auch von mir. Sie haben doch sicher My Happiness, die erfolgreiche Duettaufnahme mit Gitta Lind und Christa Williams, schon öfter im Rundfunk gehört. Uns gefällt diese Aufnahme so gut, dass wir sie Ihnen auf dieser Werbeplatte auf keinen Fall vorenthalten möchten. Immer will ich treu dir sein, immer will ich bei dir sein, und ich lass dich nie allein. Wer träumt, hat mehr vom Leben, so sag ich immer. Und deshalb an Sie jetzt die kleine Einladung, ein bisschen mitzuträumen, wenn Gitta Lind und Silvio Francesco singen, von der Liebe träumt der Mond. Bitte. Von der Liebe träumt der Mond, wenn wir abends durch die Felder gehen und wir wandern Hand in Hand durchs weite Land, das ist so wunderschön. Doch so schnell vergehen die Tage, deine Treue wird belohnt. Alles geht einmal vorbei und es kommt ein neuer Mai, denn von Liebe träumt der Mond. Und nun darf ich Ihnen PP vorstellen. Perez Prado, das Orchester aus Amerika, mit My Roberta. Wenn dich alle vergessen, ich vergesse dich nie. Das verspricht Bert Varell, unser junger Nachwuchssänger. Wer hört das nicht gern? Und dann noch von einer so netten Stimme. Wenn dich alle vergessen, ich vergesse dich nie. Vergessen. Wenn dich alle verlassen, ich verlasse dich nie. Mögen Jahre vergehen, mag so vieles geschehen,
wenn dich alle vergessen. Ich vergesse dich nie. Vielleicht zur Abwechslung mal etwas Volkstümliches. Eine frische, schmissige Marschpolka. Die frohen Sänger verehren die schöne Rosalie. Rosa, Rosalie, gib mir einen Kuss, hey, weil ich scheiden muss, hey. Rosa, Rosalie, dich vergess ich nie. Ja, was die Schallplatte nicht alles fertig bringt, eine richtige Zauberin. Zu irgendeiner Jahreszeit können Sie den Frühling wiedererleben und Veilchen pflücken. Und das besorgen für Sie die Geschwister Hofmann mit ihren Veilchen im Frühling. Auf der grünen, grünen Au blühen Veilchen zart und blau, wie der Frühling so jung und so schön. So schön! Kommt ein Wanderer durch die Au, sieht die Veilchen zart und blau, bleibt versunken am Wegesrand stehen. Veilchen im Frühling, Blumen der Treue, bringen Verliebten das Glück. Munter wie immer ist auch unser männliches Duo Fred und Rolf auch heute wieder zur Stelle. Reich mir die Hand, Kamerad, singen die beiden sehr eindringlich. Reich mir die Hand, Kamerad, Kamerad, zum letzten Mal. Kamerad, Kamerad, die Zeit mit dir. Kamerad, Kamerad, vergess ich nie. Nun, das war's für heute. Ich hoffe, es hat Ihnen recht viel Spaß gemacht. Und Camillo darf sich nun von Ihnen verabschieden. Vergess ich nie. Sicher haben Sie einige Platten gefunden, die auch Sie gern besitzen möchten. Eine größere Auswahl übrigens finden Sie in unserem Schallplattenfachgeschäft. Und vergessen Sie nicht, eine Schallplatte ist immer ein schönes Geschenk.